Mann, Digga, ich hab keinen Bock, den Geschirrspüler auszuräumen. Ich habe dir doch heute Morgen 3-mal gesagt, dass du nach der Schule den Geschirrspüler ausräumen sollst. Mann, Digga, ich hab keinen Bock, den Geschirrspüler auszuräumen. Hallo? Geht's noch? Meinst du, ich hab Bock, dir alles hinterherzuräumen? Also Taschengeld ist für diese Woche gestrichen. Du bist so eine Scheißmama. In dem Moment bist du so wütend, weil dir Unterstützung wichtig ist. Und gleichzeitig genervt, weil du es einfach mal leicht haben willst. Und dazu sicherlich auch traurig, weil dir die Verbindung zu deinem Kind wichtig ist. Du möchtest wissen, was dein Kind braucht und wie ihr es besser lösen könnt? Dann schau in die Caption.